Mario Kart Strecken vom S bis ins D-Tier. SNES Regenbogenboulevard aus Mario Kart 8 Deluxe. Für mich ist das ja ein bisschen die Kumu-Weide unter den Regenbogenboulevards. Sie ist eigentlich absolut unspektakulär und ziemlich basic gehalten mit ihren kantigen Kurven, den kleinen Rampen und fliegenden Disco-Steinblöcken als Hindernis. Allerdings hat die Strecke dadurch irgendwie trotzdem was Sympathisches an sich, selbst wenn sie keine würdige Abschlussstrecke für ein Mario Kart-Teil abgeben würde und damit ihren Namen nicht wirklich gerecht wird. Sie ist wie ein kleiner Vorgeschmack auf eine richtige finale Rennstrecke, allerdings nicht mit N64, sondern eher mit Wii-Geschmack im Abgang. Ich habe einen ziemlichen Softspot für diese Piste und kann den glaube nicht gut genug erklären, um ihre Platzierung in diesem Ranking hier zu rechtfertigen, aber dennoch bekommt sie von mir einen Platz im A-Tier.